Hallo zusammen. Willkommen in Brasilien. Und wie soll das Wetter werden? Tja, niemand weiß es. Alles ist möglich. jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Du bist jetzt Erster. 25 Runden gibt's noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. etwa 3 Sekunden hinter dir. VAR steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Villeneuve fährt an die Box. Jos Verstappen fährt in die Boxengasse. Minardi steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 3 Sekunden hinter dir. Sauber steht an der Box bereit. Salo fährt an die Box. Salo fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Jarno Trulli fährt in die Boxengasse. Arrows steht an der Box bereit. VAR steht an der Box bereit. De la Rosa fährt an die Box. Trulli fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Du bist jetzt Erster. 20 Runden hast du noch vor dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. steht an der Box bereit. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Frentzen fährt in die Boxengasse. Reifenwärmer runter. Schumacher ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Häkkinen ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Boxengasse. Mika Häkkinen hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Schumacher ist jetzt Dritter, direkt vor dir. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Gaston Mazzacane wurde angerempelt von Rubens Barrichello. Mazzacane hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Arrows steht an der Box bereit. Mika Salo fährt in die Boxengasse. Pedro de la Rosa fährt an die Box. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Gaston Mazzacane fährt in die Boxengasse. Benetton steht an der Box bereit. Jaguar steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. McLaren steht an der Box bereit. Wurz fährt an die Box. BAR steht an der Box bereit. Reifenwärmer runter. Coulthard fährt in die Boxengasse. Ferrari steht an der Box bereit. Häkkinen ist jetzt Erster, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, direkt hinter dir. Schumacher fährt an die Box. Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Frentzen fährt in die Boxengasse. Minardi steht an der Box bereit. Reifenwärmer runter. Arrows steht an der Box bereit. Marc Gené fährt an die Box. Ferrari steht an der Box bereit. Häkkinen ist jetzt Erster, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Verstappen fährt in die Boxengasse. Jaguar steht an der Box bereit. Irvine fährt an die Box. Prost steht an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. McLaren steht an der Box bereit. Nick Heidfeld fährt in die Boxengasse. Häkkinen ist jetzt an der Box. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Jordan steht an der Box bereit. Jarno Trulli fährt an die Box. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 3 Sekunden hinter dir. ist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, direkt hinter dir. Jordan steht an der Box bereit. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Das ist die letzte Runde, nicht anhalten. Schumacher ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Trulli fährt in die Boxengasse. Jaguar steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Minardi steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Williams steht an der Box bereit. Jos Verstappen fährt an die Box. Mika Häkkinen hat das Rennen gewonnen. Coulthard beendet das Rennen auf dem zweiten Platz. Gut gemacht, du bist Dritter. Michael Schumacher wurde Vierter. Im Wagen von Mika Häkkinen.